Es war einmal ein Kind, das wollte sich nicht waschen, nicht waschen. Und wenn es gewaschen wurde, gewaschen wurde, geschwind, beschmierte es sich, beschmierte es sich mit Aschen. Der Kaiser kam zu Besuch, hinauf, die sieben stiegen, sieben stiegen. Die Mutter suchte, die Mutter suchte nach einem Tuch, das Schmutzkind sauber, das Schmutzkind sauber zu kriegen. Ein Tuch war grad nicht da, grad nicht da, der Kaiser ist gegangen, gegangen. Bevor das Kind ihn sah, bevor das Kind, bevor das Kind ihn sah, das Kind, Das Kind konnt nicht verlangen, nicht verlangen.